Mister Skywalker schickt mich da her. Den Gang der Reylo Paruk finden. Aha. Und der dreht sich da rum, oder wie? Besser nicht. Meine Waffen kann ich nicht zücken. Im Moment noch. Wer ist das? Na ja, Mann, wo wollen die? Da rein? Ja, mich noch. Vielleicht sollte ich versuchen, nicht allzu viel Aufmerksamkeit zu erregen. Meistens hält man mein schlechter Ruf voraus. Hey, Begrüßungskomitee. Lass mich preisen, gell? Reiß dich bloß zusammen. Klar, kein Problem. Wenn ich mich losleg, dann fallt der Watschenbaum um. Hey, Barkeeper! Weißbier, wenn ich bitten darf. Barkeeper? Barkeeper! Oh, Jedis, ich hatte ja keine Ahnung. Was kann ich für Sie tun, verehrte Jedis? Ich bin kein Jedi. Ich bin nur ein Typ mit einem Lichtschwert und ein paar Fragen. Natürlich, viele Leute haben die. Lichtschwerter? Fragens. Wie wäre es mit einem Glas Rotnilsweins? Corellianisches Ale in einem sauberen Glas. Natürlich, mein Herr. Noch nicht mal in der Galaxie darf der Weißbier erwarten. Sie suchen also Informationen? Was weißt du über Reylo Baruk? Ein respektabler Müllschleppers. Dieses Lokals hier hat einen Vertrags mit ihm zur Müllbeseitigung. Wohin bringt er euren Mülls? Wen interessiert das? Aus den Augens, aus dem Sinns, sage ich immer. Und das ist alles streng legal, richtig? So legal wie alles auf Nar Shaddaa. Herrs, wie auch immers. Weißt du, wo ich Baruk finden kann? Im Ernst? Im Ernst. Warten Sie hier. Ich bringe ihn her. Trauen Sie Barkeeper mit Sprache. Das ist Säcke. Hilft nicht, da hauen wir zu. Okay. Verdammt, jetzt reißt mich schon aus. Richtig. Der Blaster weg ist es. Wer blastert hier? Gut. Jetzt hab ich das Gedudel da. Der kriegt den Vogel. Moment, jetzt hier. Mit seiner Eier. Der Herr Meier. So, gibt er Ruhe? Muss ich mal. Der Bogenspanner. Tenlocks, was ist das? DXR 6. Ein Sniper? Schaut so aus. So, der Plan war, den Baruk zu finden. Und die Bar sollte ich am besten lebendig verlassen. Und nicht in einen Sarg. Also das Gedudel bringt mir Strike. Die der Schlungel bei YouTube. mich doch hinsetzen, du. Wer bist denn du? So, Goodies un en Schutter. Un der öffnet mir die Dier. Wo is dann diese Ruh? Die Dier zu. Ja, wart mal. Der Goodie-Raum. Ja gut, hier war's nix. Später mal. Dort bin ich. Da unten, wart mal. Schalter, aha. Kanister. Un en Gimbal. In Ordnung, ich habe genug von dem Unsinn. Wo ist Relo? Bitte, nobler Jedis, nicht ins Gesicht! Relos Büros ist auf einer höheren Ebene. Folgen Sie den Müllsammlern. Bist du brav oder braucht er Abreibung? Wer ballert hier? Oh, das Ding. Klappt das? Pressen halt. Mit der schon erwarten. Bei der Kanister, rein damit. Zur guten Verdauung. Bei den Scheiß, aa nix. En Ballermann brauch ich aa nix. Un du aus. Oh Gott, wir stehen schon. Deine Eier brauchst nicht rumschmeißen. Gut, das ist vorbei. Also, das Gedudel da macht die blöd. Was ist denn da? Ein Sniper? Ich muss ja wahrscheinlich nach links, oder? Mein Tempo. Pass auf, mach Schub. Du hast die Karte gehabt. Aber mein Schutzschild ist im Arsch. Speichern. Warte mal. Erst spionieren und dann ballern. Da haben sie eine Kuppel drüber und das doch. Was ist denn? Er dreht da seine Runden. Wo spricht denn do? Der Depp da drüben. Pass auf. Nochmal speichern. Voll. Der fix. Wenn er trifft, dann trifft er. Und was gibt do? Sauereien, schon, gell? gut aus. Wer legt dir die Eier? Der Trottel Meier, natürlich. Dann nochmal speichern. Net der Jedi kann das. Mein Blaster, Scheiße. Keine Munition für den Blaster. Aber nimm mal den Zügelspanner. Geht genauso. Das ist ja Wahnsinn. Was gibt's da hinten? Im letzten finsteren Eck der Galaxie. Aha. Pass auf. Die Speichernummer. So, die Munition brauchen wir. Also, er ist fort. Mit den besten Grüßen. Was ist mit der Depp da drunten? Geht der jetzt schon hin? Oder möcht er noch was? Du, gell? Ja, bin ich drauf. Weg von mir. Runter. Siehst du Feinde? Ich seh keine. Aber ein Schalter. Bedeutet, dass ich wahrscheinlich um muss. Bumm, wir springen. So, zück den Säbel. So drum. Ich geb mir die Waffe. Ja, die wollte ich einmal. Scheiße. Hey, gut drauf. Dieser Sack, wo wohnt ihr? Das ist noch mein Blaster. Hast du Munition? Keine. Das war der andere Weg. Aber jetzt. Und so die Droschen schön. Möcht ich da oben, oder wie? Wollt ihr was sagen, oder was? Ja, runter aus. Ins Bein. Da ist ein Aufzug. Freunde, es wird gesäbelt. Scheiße. Die Granate in die Pfoten geworfen. Jawohl. Du, hey, Bruder. Das war nix. Das muss noch besser werden. Ja, da drüber fort, oder? Was sagst denn? Jetzt zufrieden? Muss ich mal. Scheiße, geh mir durch. Meinen Machtsprung überfordert en. Aber da is e Tür drum. Hab ich gesehen. Die Tür meines Vertrauens. Oh Gott. Warte mal. Dieser Keil. Etwas Gutes. Und da haben wir den Ausgang. Ja gut, wir müssen da auf die andere Seite noch mit. So, gespeichert. Du gehst da unten. Jetzt, Vorsicht. Der trifft den unser. Und wer war das? Der Depp von drum. Wer schießt da? Kriegt du einen? Da drum. Also jetzt war's das. Und da flog er. Voller Freude. Na gut, schieß mal. Ja, fix. Bumm, passt schon. So, alle Probleme beseitigt. Balkon. Aber da drunten, was ist das da? Eine Bombe. Halt die Brück fort. Und wenn ich da spring? Der Plan ist besser. Gespeichert und gesprungen. Hört das? Taucht um genauso. So, meine Heilung. Bisschen Schildenergie und ein Gipfel. Deaktiviert mir eine Brücke. Also die sie. Oder warum wird nicht so? So, guck mal. Rote Wurfe. Komm, speichern. Und da haben wir nix. Dann mal schnetzeln. Du, sag mal. Meine Steuerung. Schub F1. Ach so, do nicht. Wie schaut's aus, gehst du? Do bin ich immer. Scheiße, Mann, was ist der Plan? Siehst du was? Ich seh do nix mehr. Also mein Plan war gewesen, mit dem Aufzug zu fahren. Eigentlich. Aha, wart einmal. Ein Wrestle. So geht es. Zurück, Nick. Geh lieber. Irgendwelche Sniper am Werk. Möchte do mit? Ja, bloß nix. Wer schoss hier? Wo war das? Do bin ich raus. Okay, do uff. Du gehst rum. Der ballert. Von der Seite. Jetzt weiß ich's. So genauso. Scheiße, ich häng doch. So, oder was? Pass auf, zur Heilung. Also, do drin is grad schun finster. Wo soll ich sei? Na, drunten. Moment, noch mehr Vieh. Sehr fix. Kummt der noch einmal? Nimmer, oder? So, gleich durch. Ja, der trifft mich, oder was?